Hallo liebe Fußballfreunde, Thema RFC Köln U23 Regionalliga West 2023-2024 Zweiter Spieltag, Rot-Weiß-Alen gegen RFC Köln U23, Ergebnis 0 zu 5 Startelf von Rot-Weiß-Alen Ackermann, Trankenkulig, Lamlemos, Oseg, Bregemann, Kafenfig, Lanoferch, Uzon, Kurrig, Altun, Dibrich, Startelf von RFC Köln U23 Niki Klisch, Sopunsel, Pakatukanda, Zellkerch, Stürch, Strauch, Kötfrig, Högerch, Atmos, Amästenie, Dill, Schmid, Niki Klisch, Sopunsel, Pakatukanda, Zellkerch, Stürch, Strauch, Kötfrig, Högerch, Atmos, Amästenie, Dill, Schmid, Vereinbar, das war's von Rot-Weiß-Alen gegen RFC Köln U23 Uhrzeit 16.54 Uhr Köln U23 Köln U23 Köln U23 Köln U23 Köln U23